Jo, alles klar. Schönen guten Morgen. Schönen guten Morgen an Facebook. Schönen guten Morgen hier. Letzter Tag der Musikmesse. Vielleicht kommt ja der eine oder andere noch ein bisschen näher hier. Ihr da hinten könnt einfach mal ein bisschen näher und erfahrt ein bisschen was hier über das Townsend Labs L22 Mikrofonmodeling-System. Mein Name ist Julian David. Ich bin Toningenieur, Musikproduzent und arbeite halt für Townsend Labs freiberuflich und mache hier heute die Demo. Townsend Labs, Microphone Modeling, wer da noch nicht von gehört hat, vielleicht mal ein kurzer Überblick. Das System besteht halt aus dem L22. Das ist ein Doppelmembran-Kondensatormikrofon. An sich erstmal relativ konventionell, würde ich sagen. Was halt das Besondere ist bei unserer Art und Weise mit dem Mikrofon umzugehen, ist halt, dass wir die vordere und die Rückseite von der Mikrofonkapsel separat hier auf diesem Kabel rausführen und dann auf 2 Kanälen in unserem Interface aufnehmen. Das heißt, jede Aufnahme, die ich mit dem L22 mache, ist erstmal zweikanalig und das funktioniert dann zusammen mit einem Plugin, das wir hier auch schon auf dem Rechner sehen. Das Plugin läuft sowohl auf der UAD-Plattform von Universal Audio, in dem Fall jetzt hier auf einem Apollo Twin Interface, funktioniert aber auch ganz normal nativ in jeder DAW, also VST, AAX und Audio-Units. Das heißt, ich kann es in Pro Tools verwenden, ich kann es in Cubase verwenden, allen DAWs. Genau. Und die Kombination aus unserem eigenen Referenzmikrofon und dem Plugin, was in der DAW oder auf dem Apollo läuft, damit kann ich halt eben legendäre Mikrofonklassiker, die es heute entweder gar nicht mehr gibt oder die man nur für Preise im 5-stelligen Bereich sich leisten könnte, kann ich die halt nachbilden. Und das Tolle an diesem System ist halt eben auch, ich kann diese ganzen Änderungen, jetzt was zum Beispiel das Mikrofon angeht, ich kann hier einfach eben schnell durchklicken. Ich muss nicht mehr verschiedene Mikrofone aufbauen und erstmal einen komplizierten Shootout machen. Ich kann das tatsächlich alles entweder direkt während der Aufnahme einstellen oder ich kann es sogar auch nach der Aufnahme noch verändern und kann es sogar auch automatisieren. Das heißt, ich kann zum Beispiel sagen, wenn ich jetzt irgendwo bei einer Live-Recording mache, habe nur Kopfhörer auf, habe vielleicht keine ideale Monitoring-Situation, dann kann ich halt hingehen und kann im Nachhinein dann, wenn ich zu Hause in meiner Regie bin, alles nochmal verändern und wirklich herausfinden, okay, welcher Sound passt denn eigentlich am besten. Neben den verschiedenen Mikrofontypen, die mit dabei sind bei dem Plugin, kann ich dann auch natürlich die Richtcharakteristik ändern. Das heißt, ich kriege die Möglichkeit eben, die ganzen verschiedenen Richtcharakteristiken auszuwählen. Man sieht das hier vielleicht ganz gut. Wir haben jetzt zum Beispiel, nehmen wir mal das U47, totaler Klassiker natürlich, hat im Original halt nur eine Niere und eine Kugel. Jetzt kann es aber ja sein, dass ich in meiner speziellen Anwendung aber vielleicht gerne eine 8 hätte. Und da können wir halt eben auch noch Richtcharakteristiken erzeugen, die über das, was das Original hatte, halt hinausgehen. Das heißt, man hat hier einfach noch mehr Möglichkeiten in der Klanggestaltung und aber zum Beispiel auch, um Probleme zu lösen. Ne? Also ich kann ja sein, dass ich habe irgendwie eine Reflexion zum Beispiel und da brauche ich jetzt zum Beispiel die 8, um die irgendwie wegzuhalten. Anderer zentraler Aspekt, den wir hier eingebaut haben, ist auch die Kontrolle des Nahbesprechungseffektes. Das heißt, Nahbesprechungseffekt bedeutet ja letztendlich, wenn ich näher zum Mikrofon gehe, ne, mache ich jetzt auch hier gerade, bei allen gerichteten Mikrofonen haben wir so eine Bassanhebung, wenn ich näher ans Mikrofon rangehe. Und es gibt auf jeden Fall auch Aufnahmesituationen, wo das stören kann. Ja, es kann zum Beispiel sein, ich habe einen Raum, der insgesamt vielleicht ein bisschen zu viele Reflexionen hat, zu räumlich ist und ich muss sehr nah an das Mikrofon rangehen. Dann kann es eben sein, dass diese Bassanhebung zu stark wird. Und mit unserem Plugin haben wir halt die Möglichkeit, direkt den Nahbesprechungseffekt zu beeinflussen. Das heißt, es ist kein EQ, also ich gehe nicht hin und mache jetzt einfach irgendwie, schneide unten alles ab, sondern es ändert sich tatsächlich die Art und Weise, wie das Mikrofon auf Nahbesprechung reagiert. Und das klingt eben sehr natürlich. Und das kann ich eben zum Beispiel verwenden, um solche Probleme mit der Nahbesprechung zu lösen. Aber zum Beispiel auch, wenn ich jetzt Sprecheraufnahmen mache oder vor allem auch Gesangsaufnahmen, kommt es eben sehr oft vor, ich mache verschiedene Durchgänge und der Sänger bewegt sich vor dem Mikrofon, hat nicht mehr den gleichen Abstand und dann ändert sich die Klangfarbe. Das kann ich halt eben sehr gut dann hier mit dem Nahbesprechungsregler ausgleichen.
Das können wir uns jetzt mal anschauen, wie das Ganze in der Praxis funktioniert. Ich habe hier mal ein paar Sachen mitgebracht aus verschiedenen Sessions und ich will mal so ein paar Dinge beleuchten, die man halt mit dem Townsend Labs Mikrofon machen kann. Wenn ihr zwischendurch Fragen habt, vielleicht nur kurz merken. Wir machen hinterher nochmal eine kurze Fragerunde. Dann kann ich noch ein paar Sachen, jetzt die speziell sind, irgendwie erläutern. Genau, ich gehe mal hier rein und habe jetzt das Plugin mal in der nativen Version auf. Mal gucken, dass das hier gemutet ist, genau. Und ich habe jetzt hier eine Gesangsaufnahme, kurze Passage. Die spiele ich jetzt gleich mal ein paar Mal im Loop ab und ich zeige euch mal so ein paar verschiedene Mikrofonmodelle, die wir jetzt mit dem Spiel haben. Wir fangen einfach mal an mit dem Klassiker, mit dem U47. The hot July moon saw everything. My first taste of love, so bittersweet and green. Es hat halt einfach einen schönen, vollen Body, relativ smoothe Höhen, würde ich mal sagen, nicht zu akzentuiert. Man kann aber jetzt zum Beispiel mal hingehen und sagen, okay, ich möchte jetzt mal hören, wie das klingt mit einem C12. The hot July moon saw everything. My first taste of love. Oder nochmal ganz was anderes, U67, auch absoluter Klassiker. The hot July moon saw everything. My first taste of love, so bittersweet. Ja, hat man, denke ich, gehört, vor allem so, was da in den Höhen passiert. Auf einmal ist das Mikrofon deutlich dunkler und ich kriege nochmal so eine weichere Farbe. Man kann natürlich auch komplett in die andere Richtung gehen. Sony C800, vor allem bei den Hip-Hop-Rappern, sehr beliebt. The hot July moon saw everything. My first taste of love, so bittersweet. Ja, super crispe Höhen, super frisch, aber je nach Programm natürlich auch vielleicht schon zu arg. Oder ich gehe nochmal ganz in die andere Richtung und nehme einfach mal ein Bändchenmikrofon. The hot July moon saw everything. Ja, hört man, denke ich mal, direkt, was da passiert. Und das Schöne ist halt eben, ich kann jetzt zum Beispiel auch sagen, okay, ich habe jetzt einen bestimmten Sound in der Strophe von einem Song und wenn es in den Chorus geht, ändert sich das Ganze nochmal. Oder ich kann sagen, ich habe meine Lead-Vocals, die sollen schön vorne sein und präsent sein. Und was man ja häufig macht, ist, dass man dann gerade so in der Pop- und Rockproduktion, dass man nochmal Doppler dazu macht, vielleicht sogar Tripler, dass man da schon dann quasi beim Mikrofon sich einen anderen Sound wählt, damit man dann einfach im Mix nicht mehr so viel machen muss. Das funktioniert also sehr, sehr gut und sehr, sehr einfach. Alle diese Parameter können halt eben automatisiert werden. Das heißt, ich habe da alle Gestaltungsmöglichkeiten in der Mischung. Und was bei unserem System halt auch toll ist, das Plugin als solches, also das native Plugin, das kann sich jeder einfach von unserer Webseite runterladen. Man muss sich einmal registrieren, aber dann ist das frei verfügbar. Ich muss dafür nichts zahlen. Das heißt also, wenn ich mir jetzt heute das Mikrofon kaufe, kann ich einfach die rohen Spuren zum Mixing Engineer schicken. Vielleicht habe ich bei mir zu Hause in meinem Projektstudio nicht so eine coole etwas komplizierte Abhörumgebung. Und dann kann ich halt hingehen und kann das einem Mixing Engineer schicken. Ich habe da gestern auch zum Beispiel mit dem Marc Mozart drüber gesprochen, der meinte halt, das ist halt super geil. Kann mir jemand halt die rohen Spuren schicken und ich kann in meiner Umgebung dann beim Mix noch das Mikrofon austauschen und den Sound so gestalten, dass es halt wirklich schon am Anfang von der Kette wirklich gut passt. Das war so ein grober Überblick über die, sag ich mal, zentralen Mikrofonparameter. Man kann jetzt noch mehr in die Tiefe gehen. Gehen wir mal hier gerade zu einer E-Gitarrenaufnahme. Und ihr seht jetzt hier eine etwas andere Ansicht von dem Plugin. Was ich hier gemacht habe, ist, das nennt sich der Dual-Modus. Ich kann halt eben hingehen und kann sagen, okay, ich habe jetzt dieses virtuelle Mikrofon, was ich erzeugt habe. Ich nehme jetzt noch ein zweites virtuelles Mikrofon mit dazu. Und jetzt kann ich die beide zusammenmischen. Ich sag mal so, klassische Anwendung dafür wäre wahrscheinlich E-Gitarrenaufnahme, wo man oft vielleicht, sagen wir mal, ein dynamisches Mikrofon 57 oder ein 421 am Gitarrenamp hat und dann nimmt man sich noch ein zweites Mikrofon, was eine andere Klangfarbe dazu gibt und mischt die beide zusammen. Ja, und das kann ich halt genau eben auch mit dem Plugin machen. Das habe ich jetzt hier auch mal gemacht. Ich habe mir hier einen SM57 ausgewählt links und rechts habe ich einen Coles 4038, ein absolutes Bändchen-Klassiker, würde ich mal sagen. Und
Die beiden kann ich jetzt einfach hier über diesen Mixregler zusammenmischen. Das zeige ich euch mal, wie das klingt. Ich fange mal auf dem SM57 an. Jetzt das Ganze nochmal mit dem Coles, mit dem Bändchenmikrofon. Hört man, denke ich, direkt, das hat vor allem ja so ganz im Tiefbereich, hat das richtig Pfund, würde ich mal sagen. Und jetzt kann ich halt hingehen und kann sagen, okay, ich mische die beiden zusammen und guck mal, welches Verhältnis dafür am besten passt. Ja, so hört sich jetzt hier bei mir zumindest gerade mal ganz cool an. Ich weiß nicht, wie es draußen klingt. Das Schöne ist halt eben, diese beiden virtuellen Mikrofone, die ich jetzt hier zusammengemischt habe, die kommen ja von dem gleichen physikalischen Mikrofon, was vorm Amp steht. Und das bedeutet halt, ich habe da überhaupt keine Phasenprobleme. Also das, was halt häufig passiert, wenn man zwei Mikrofone an einer Quelle hat, zum Beispiel eben an einer E-Gitarre, muss man halt unheimlich aufpassen, wie die positioniert sind, weil wenn es da einen leichten Versatz gibt, dann klingt es schnell komisch, wird schnell phasig. Und damit habe ich halt überhaupt keine Probleme mit diesem System, weil das halt virtuelle Mikrofone sind, die perfekt Phasen angepasst sind. Ne? Ich kann sogar hingehen und sagen, ich habe hier nochmal einen Versatz von den beiden Mikrofonen. Also ich kann hingehen und sagen, ich verschiebe die jetzt mal virtuell noch ein bisschen, wenn ich diesen Sound halt will. Da gibt es halt unheimlich viele Klanggestaltungsmöglichkeiten mit diesem System von Townsend Labs, wo ich eben in der Postproduktion, in der Mischung einfach sehr viel erzielen kann und sehr viele Sounds mir kreieren kann. Was eben auch toll ist, ich habe ja eben schon erzählt mit den verschiedenen Richtcharakteristiken. Also es gibt ja, sage ich mal so, die Hauptrichtcharakteristiken: Kugel, die eben komplett drumherum aufnimmt, die Niere, die nur vorne aufnimmt, und die Acht, die vorne und hinten aufnimmt. Und Bändchenmikrofone sind halt traditionell eigentlich fast immer Achten. Und das ist für viele Sachen auch vollkommen okay. Es gibt aber halt eben Anwendungsfälle, wo die 8 mir halt auch Probleme machen kann. Wenn ich zum Beispiel halt auf der anderen Seite direkt eine Scheibe habe und mir da irgendwie Reflexionen einfange, oder auf der anderen Seite steht vielleicht noch ein anderes Instrument, und da kann ich mir mit der 8 halt leider dann oft sehr viel Müll einfangen. Und wie ich eben schon sagte, ist das Coole bei uns halt, dass wir die Möglichkeit haben, hier auch andere Richtcharakteristiken zu erzeugen. Ja? Also ich kann eben zum Beispiel sagen, okay, ich habe jetzt hier mein Bändchenmikrofon, was ich eben auch gezeigt habe. Ich habe aber eine andere Richtcharakteristik. Ich habe natürlich die 8 und da habe ich auch den Original-Sound von dem 4038, von dem Bändchen. Ich kann aber eben auch sagen, okay, ich brauche aber jetzt in meiner Anwendung lieber eine Niere und kriege dann halt eben den Sound von dem 4038, aber mit einer vollkommen anderen Charakteristik. Und das ist halt so ein Aspekt, der bei uns auch wichtig ist. Wir wollen nicht nur ein reines Mikrofonmodeling machen, also wir wollen nicht nur, sag ich mal, die Vergangenheit abbilden, sondern wir wollen vor allem auch einfach euch Werkzeuge an die Hand geben, die im Praxisalltag Probleme lösen können und mit denen man einfach gute Ergebnisse erzeugt oder erzielt. Anderer Anwendungsfall will ich mal eben noch zeigen. Und zwar auch vielleicht so ein klassischer Anwendungsfall. Gibt es hier irgendjemanden, der Singer-Songwriter ist, der Gitarre spielt und singt? Aber schon mal aufgenommen vielleicht? Ist auf jeden Fall so ein klassischer Fall. Ne? Ich habe einen Singer-Songwriter, der ins Studio kommt und der sagt, okay, ich spiele Akustikgitarre und will dabei singen. Und das ist halt nicht ganz so unproblematisch, weil wenn man das halt gleichzeitig aufnimmt, ist die Gefahr groß, dass ich halt auf dem Gesangsmikrofon sehr viel Gitarre drauf habe und umgekehrt. Ne? Und ich dann hinterher in dem Moment, vor allem wo ich anfange, vielleicht ein bisschen Kompression noch hinzuzufügen, kommt das halt alles hoch und kommt sich gegenseitig in die Quere. Ne? Und das ist auf jeden Fall so ein Ding, wo wir mit unserer Technologie ein paar Werkzeuge haben, mit denen ich das ein bisschen vereinfachen kann. Ich habe jetzt mal hier eine Passage von genau so einem Singer-Songwriter, haben wir in den USA aufgenommen. Einfach eine coole Performance auch. Und ich spiele es mal einfach ab, so wie es quasi im Ergebnis klingt. Ich habe jetzt hier auf dem Gesang habe ich auch wieder ein U47 und auf der Gitarre habe ich einen AKG C12, also beides absolute Klassiker. Ne? Und das hören wir uns jetzt einfach erstmal an, wie das klingt im Zusammenhang, damit ihr mal einen Eindruck davon habt, worum es überhaupt geht.
We were born to play in the mire and the mess, knocking down our towers just to build them up again, raking up all the leaves with wild cries, we dance in them. Courage to take a leap before we think of sink or swim. Pain is all we ever had to teach us how to live, and kindness wasn't hard to be taught how to hate. So, das war jetzt quasi das Endergebnis, was ich letztendlich eingestellt habe. Ich zeige euch mal, wie ich da hingekommen bin. Und zwar war ich will mich mal nur auf den Gesang konzentrieren. Der Ausgangspunkt war, ich habe mir den Gesang angehört und habe halt ein paar Mikrofone ausprobiert und habe halt gemerkt, okay, das U47 in der Nierencharakteristik, das gefällt mir gut für den Sänger, einfach für die Klangfarbe. Und ihr seht das hier, ich habe den Nahbesprechungseffekt so ein bisschen zurückgedreht, weil es wurde ein bisschen arg boomy, so im unteren Mittenbereich wurde mir das ein bisschen zu viel. Das war mein Ausgangspunkt. Jetzt ist aber das Problem, ich spiele das auch mal gerade nochmal ab, vor allem Solo. We were born to play in the mire and the mess, knocking down our towers just to build them up again. Ja, es klingt also erstmal, ist ein schöner Sound, klingt gut. Jetzt ist nur das Ding, wenn man jetzt mal sich das im Detail anschaut und ich gehe mal hier in so eine Gesangspause rein, sagen wir mal hier, wo er halt nicht singt, dann kann man sich mal anhören, was kommt denn eigentlich jetzt hier quasi an Gitarrensignal mit in das Gesangsmikro rein, ne? Das hören wir uns mal gerade an. Ja, ich habe das mal übertrieben laut gemacht, da ist halt schon ganz schön viel Gitarre drin, vor allem halt im Bassbereich. Und jetzt kann man sich halt vorstellen, wenn ich jetzt beim Gesang zum Beispiel anfange zu komprimieren, wenn ich da noch ein bisschen Bässe reindrehe, dann kommt natürlich auch alles von der Gitarre hoch. Und da können wir jetzt halt hingehen mit unserem Plugin. Und ich kann jetzt sagen, okay, ich will aber gar nicht die Nierencharakteristik von dem U47 haben, sondern ich brauche eine 8. Denn ich habe das also so gemacht, wenn ich jetzt mal der Sänger bin, dann hatte ich das Mikrofon, ja, guckt ja auch ein bisschen nach unten, dann hatte ich das Mikrofon ungefähr so. Und das ist eigentlich ein idealer Anwendungsfall für eine 8er-Charakteristik, weil ich dann diese Ebene habe, die bei der 8 unterdrückt wird und die guckt Richtung Gitarre. Und das ist halt super, weil dann hält mir halt quasi das Mikrofon schon mal die Gitarre aus meinem Gesangsmikrofon raus. Hallo, morgen. So, selbst wenn ich jetzt ein Original U47 hätte in meiner Mikrofonschatzkammer, das U47 hat halt keine 8er-Charakteristik. Das heißt, diese Anwendung könnte ich mit dem Originalmikrofon gar nicht machen. Und das ist halt jetzt der Punkt, wo wir mit Sphere einfach eine Problemlösung euch anbieten können. Weil ich kann jetzt halt hingehen und sagen, okay, ich mache mir jetzt da draus einfach eine 8. Und das Schöne ist halt, dass man dann vor allem im Bassbereich halt diesen ganzen Schmutz raushalten kann. Und das zeige ich euch jetzt mal, wie sich das anhört. Erst nochmal der Ausgangspunkt hier an der Stelle. Und jetzt ändere ich es auf die 8. Ja. Nochmal zurück. Und nochmal zur 8. Das ist also, ich weiß jetzt nicht, wie viele dB das sind oder wie auch immer, aber ich denke mal, es ist relativ offensichtlich, wie viel wir da einfach gewinnen an Unterdrückung von dem Gitarrensignal auf dem Gesangsmikrofon. Genau. Gut. Dann gehe ich mal noch gerade in eine andere Session rein, weil ich nochmal so den Aspekt Automation auch beleuchten wollte. Denn, wie gesagt, also in dem Workshop heute war ja so ein bisschen das Ziel, ich will euch zeigen, wie kann man halt mit dieser Technologie und mit dem Mikrofon Probleme lösen. Und ich habe jetzt hier eine Gesangsaufnahme gemacht mit einer Sängerin bei mir im Studio in Köln. Und es sind im Prinzip 2 Teile in dem Song. Der eine ist so ein bisschen leiser gesungen, ein bisschen intimer und in dem anderen wird sie deutlich lauter. Und
das hat sie halt an sich von der Idee her gut gemacht. Sie ist halt in dem ruhigen Teil ist sie näher ans Mikrofon drangegangen und dann, wenn sie lauter wird, ist sie halt weiter zurückgegangen. Das ist erstmal cool. Das erspart mir nämlich, dass ich die ganze Sache hinterher komplett komprimieren muss. Das Problem ist nur, dass sich dadurch die Klangfarbe halt ändert. Weil sie weiter weg ist, habe ich weniger Nahbesprechungseffekt und das kann mir dann in der Mischung Probleme machen. Und das ist jetzt halt der Punkt, wo gerade so diese Automationsmöglichkeiten mit dem Plugin halt echt super cool sind. Ich gehe mal gerade hier rein und nehme mal die Automation raus. Zeige ich das mal kurz. Das sieht jetzt ein bisschen anders aus. Das ist nämlich die Oceanway Microphone Collection, die wir zusammen mit Universal Audio gemacht haben. Das sind nochmal 12 legendäre Mikrofone tatsächlich aus den Oceanway Studios in LA, die wir nochmal separat gemodelt haben und die gibt es nochmal als ein extra sozusagen Upgrade zu unserem Mikrofon. Kann man sich halt noch dazu kaufen. Das sind einfach totale Mikrofonklassiker auch. Richtig cool. So, und ich zeige euch mal, so klingt jetzt die Gesangsperformance im Kontext, halt ohne irgendwelche Automation. And I am the sea, worlds in between. You're the comet that dares me, and we naturally fade. We fade away like burning snow. Ich weiß jetzt nicht, wie gut sich das draußen abbildet, aber der Unterschied zwischen diesen zwei Teilen ist halt schon relativ groß. Und vor allem, was mir jetzt nicht gefällt, ist, dass am Anfang in den ersten paar Phrasen klingt sie so ein bisschen mumpfig und bedeckt und hinterher klingt sie halt super hell und eigentlich so, wie ich es gerne hätte. Und da kann ich jetzt halt hingehen und mit der Automation die Sachen anpassen aneinander. Und also die erste Sache, die ich gemacht habe, ist, gehen wir mal hier kurz rein in der Automation. Die erste Sache, die ich gemacht habe, ist, den Nahbesprechungseffekt zu automatisieren. Das heißt, am Anfang habe ich den Nahbesprechungseffekt zurückgenommen, damit sie nicht so mumpfig klingt. Und dann, wenn sie sowieso weiter weggeht, habe ich den Nahbesprechungseffekt wieder reingegeben. Das hat mir dann aber noch nicht so ganz gereicht, sondern ich habe zusätzlich noch, bin ich hingegangen und habe auch das Mischungsverhältnis zwischen zwei Mikrofonen geändert. Und zwar habe ich gesagt, okay, am Anfang will ich gerne noch so ein bisschen mehr Frische haben und habe zusätzlich zu dem Neumann 269, das klingt im Prinzip so ein bisschen wie so ein U67, habe ich zusätzlich noch so ein C12 mit dazu gemischt, was nochmal ein bisschen mehr Präsenz mit reinbringt. Ne? Und das hören wir uns jetzt mal an, wie das dann mit Automation klingt. And I am the sea, worlds in between. You're the comet that dares me, and we naturally fade. Ja, ich gehe nochmal hin und nehme die Automation raus. True. And I am the sea. Achtet mal auf den Übergang jetzt gleich. Worlds in between. You're the comet that dares me, So, jetzt geht sie weiter weg. and we naturally fade. We Und nochmal mit Automation. and I am the sea. Worlds in between. You're the comet that dares me, and we naturally fade. Ja, kommt hoffentlich rüber. Das ist so ein Anwendungsfall, da hätte ich klassischerweise würde ich sagen, wahrscheinlich einen Multiband-Kompressor für nehmen müssen, um das zu erzielen, dass man so eine Konsistenz hat in den Vocal Takes. Und das geht eben hiermit sehr, sehr cool. Eine Sache, die ihr vielleicht auch gesehen habt, hier sind so ein paar kleine Häkchen drin in der Automation, hier zum Beispiel. Der Hintergrund ist der, dass es so ein paar S-Laute gab, wo mir dann diese Frische, die ich quasi reingedreht habe, ein bisschen zu viel wurde. Und da habe ich dann quasi das Mischungsverhältnis wieder geändert, um die ganze Sache ein bisschen weicher zu machen. Ja, das wäre soweit mal ein kleiner Überblick über das Townsend Labs L22 Mikrofon-Modeling-System. Gibt es Fragen dazu? Irgendwelche Fragen? Nicht wirklich? Hörst du? Ja. Am besten jetzt trauen.
Hast du eine Frage? Ich habe eine Frage, Ja. Ich kam jetzt gerade viel zu spät, leider. Was kostet denn sowas? Das hast du bestimmt schon gesagt, oder? Das So habe ich tatsächlich noch nicht gesagt. Okay. Es kostet 1599. Mit dieser Genau. Box. Genau, also es ist quasi das komplette System. Das Mikrofon, wie wir es hier sehen, mit einer Mikrofonspinne, kommt halt hier in einem schönen Koffer. Und auch mit dem Breakout-Kabel, was dann in mein Audio-Interface geht. Und mit dem Plugin natürlich. Ne? Also das Und dann hast du gesagt, Ocean Way Microphone Collection. Ist das irgendwie so erweiterbar oder was? Genau, also die Ocean Okay. Way Collection, die ist nicht mit dabei. Die kostet Okay. nochmal 249 über den Universal Audio Store. Also die Ocean Way Collection, das ist halt eine Partnerschaft mit Universal Audio und die gibt es dementsprechend halt nur für UAD, wohingegen das normale Plugin, das gibt es sowohl für UAD als auch nativ für alle DAWs und das ist kostenlos. Okay, und das ist auch muss also nicht mit einer Apollo laufen? Nein, oder nein, das ist- funktioniert mit okay. jedem klar. Audio-Interface. Der Vorteil von dem Apollo ist, dass ich immer das garantierte Niedriglatenz-Monitoring habe. Also Niedriglatenz heißt, ich habe keine Verzögerung zwischen dem Spielen und dem, was ich höre. Das heißt, ich kann auch während der Aufnahme schon mir das durch die Simulation halt anhören. Ja, und dann habe ich gerade gesehen, das ist ja, sieht für mich ja aus wie ein Vocal Mic, ne? So U47-Style. Ja, Jetzt hattest du da irgendwie SN57, ein Colt und so weiter. Das heißt, ich kann damit super Bläser aufnehmen, Ja. ne, Trompete und so weiter. Wie ist denn der Schalldruckpegel davon? Also geht das? Kann ich meinen Trompeter davor setzen Auf und jeden der Fall. macht so Ja. richtig Also- 140 dB und ja, also nix wir haben reißt ein und zerrt. zweistufiges Pad an dem physikalischen Mikrofon. Und es sieht natürlich aus wie ein Vocal Mic. Es ist auch, sage ich mal, von der Idee her, es kann auch immer ja mal sein, keine Ahnung, ich habe meinen Laptop irgendwie nicht dabei oder will eine rein analoge Aufnahme machen, dann kann ich das auch natürlich auch als analoges, dummes Mikrofon verwenden und es klingt auch gut. Das war tatsächlich auch unser Ansatz. Wir wollen hier kein Messmikrofon hinstellen, sondern wir wollen einfach ein gut klingendes Mikrofon haben. Und, aber gleichzeitig ist es kein reines Vocal Mic. Es ist für ganz viele Anwendungen denkbar. Es gibt sicherlich auch Fälle, wo es vielleicht alleine durch seine Größe, sag ich mal, Schwierig Snare Drum oder so, vielleicht ein bisschen schwierig wird. Hattest du es mal in einer Kickdrum? Tatsächlich noch nicht, Okay. aber also ich meine, ich benutze Sollten wir mal machen. Fänd ich unbedingt. interessant Ja, also ich meine, irgendwie. ich verwende ja auch, also ich verwende sehr, sehr gerne einen TLM 170 einer Kickdrum. Oder Ne? Also 127, die Genau. gehen ja, ne? Die Genau, kannst du auch auf jeden Fall. reinstellen. Ja. auf jeden Fall. Also muss ich tatsächlich mal noch machen, aber hätte ich überhaupt keine Probleme mit. Cool. Und das ist halt Ja. auch so ein Ding, ob man jetzt, selbst wenn man einen Vintage U47 oder C12 hat, ob man das dann wirklich an eine Bassdrum mal packt oder an Tom oder sowas, Ja, macht man nicht. wahrscheinlich eher nicht. Auf Ich gar meine, keinen Fall. wenn jetzt mein Drummer irgendwie auf ein 1500 € Mikro draufkloppt, ist das auch ganz schön uncool, aber es ist nicht das Gleiche Ja, wie mit so einem alten Schätzchen. Ne? ja. Zumal halt Klar. auch bei so einem Mikro, wenn da mal irgendwas dran ist, dann kann man es immer auch reparieren, wohingegen das bei alten Mikrofonen dann echt Kann man schwierig schon, wird. wird teuer. Haben wir Ja. gerade gemacht, 3.000 € Recap für zwei U47. Ja, und wie lange hat es gedauert? Das ging flott. Ja, okay. Das waren 2 Wochen. Okay, Also naja, flott gut. 2 Wochen. Ja, Ne? aber das Quasi. kann halt auch ein Problem sein. Ne? Ja, Gerade ja. bei Bändchenmikrofonen, Absolut. wenn ich das dann irgendwo hinschicken muss und dann dauert es irgendwie 6 Wochen, bis es zurückkommt. Das ist halt Ja. auch nicht so schön. Ja. Sonst noch Okay, irgendjemand Fragen aus dem Publikum noch. Irgendwas, was interessiert. Ansonsten schnappt euch den Julian, Genau. der steht gleich bei SEA drüben auf der Ecke. Erzählt euch gerne was dazu, probiert das gerne mit euch aus. Ja. Julian kann euch auch zu ganz vielen anderen Sachen gute Sachen erzählen. Der hat Ahnung von Bändchen, Mikrofonen bis ins Unendliche. Ja, Ja. eine Frage? Ich hätte eine Frage, hat zwar nichts mit dem Thema zu tun, aber es geht darum, wie tunst du Samples? Meinetwegen, du willst jetzt die Bassdrum-Sample auf Songgrundton stimmen. Womit tust du es tunen? Vielleicht mit irgendeinem Sampler und wie kannst du das kontrollieren? Weil mit einem normalen Tuner ist sehr schwierig, das Sample so auszulesen, weil das zeigt mal C, E an, also man kann das nicht richtig machen. Ja, interessante Frage. Also ich mache es tatsächlich oft so, dass ich arbeite relativ viel mit den Native Instruments Sachen. Ich würde es mir halt tatsächlich dann entweder in Battery oder in Maschine oder im Contact Sampler laden, so, wo ich es halt pitchen kann. Ne? Ich würde es eher nicht jetzt direkt in Pro Tools oder so machen. Ich weiß nicht, mit welcher DAW du arbeitest. Mit Cubase, ja, ist da Pitch Correction, ist ja auch mit eingebaut, aber gibt's. also ich meine, das ist ja letztendlich, muss man halt auch ein bisschen gucken, was klingt besser.
Und was jetzt den Grundton angeht, naja, da würde ich tatsächlich dann vielleicht gucken, dass ich mit dem EQ hingehe und gucke, wo ist denn jetzt gerade der Grundton und mir die Frequenz erstmal raushebe, damit ich weiß, wie viel Hertz es ist und dann eben schnell umrechnen mit dem Handy oder wie auch immer. Gibt es ein cooles Tool, es gibt so eine Audio, wie heißt denn das? Audio-Toolbox oder sowas. Ja, ne? ich habe es auf meinem Handy auch drauf, also wo man halt Delay-Zeiten so die ganzen Geschichten, die man theoretisch Herz irgendwie im und Kopf Welt. haben sollte, Genau. aber doch nicht hat, Ja. mit dem man dann das umrechnen kann. Ja. Genau. Genau. Ansonsten, also es ist auch viel per Ohr, ne? Wenn du jetzt einen Ja, Synthesizer-Ton klar. hast und du weißt, es ist ein E, dann brauchst du nicht das Stimmgerät, was dir sagt, deine Kick ist jetzt in E. Ne? Das ist halt wie zum Tuning, gerne rüber zu Bernhard Stopper, der hat eine eigene Stimmung entwickelt, der hat ein super Stimmgerät und der kann da ganz klar was zu sagen, wie man von so einem tiefen Ton, von einem perkussiven Anschlag eine vernünftige Frequenz bekommt. Guter Tipp. Habe ich auch noch was gelernt. Ja, ist auf jeden Fall super. Cool. Gut, ja, erstmal vielen Dank. Ansonsten alles weitere, quatscht uns an am Stand. Um 11:15 geht's weiter. Ich erzähle ein bisschen was über einen 1176 Kompressor. Bis gleich. Danke euch. Danke, Julian.